Assalamualaikum, ich bin Usman. Dies ist Teil 3 von Teil 7. Es bezieht sich auf gute Manieren im Geschäft und Handel. Allah sagt im Koran, nehmt keine Bestechungsgelder an, do not take bribes, betrügt die Menschen nicht im Handel, do not deceive people in trade, verschwendet nicht, do not waste, seid weder geizig noch verschwenderisch, do not be miserly or extravagant. Danke. Jazakumullahu khair.